Der Zick gibt uns gerade die Zeit an, wir können weinen, wir hätten Silvester. 20 Sekunden gibt er uns vor. Rosa Karneval heißt Ende der Bescheidenheit, heißt gleiche Rechte und zwar 100 Prozent, heißt Demokratie und nicht nur ein bisschen Demokratie. Und der Rosa Karneval hat dieses Jahr ziemlich viele Forderungen laut und voller Freude und voller Kraft zu mobilisieren. Ich möde Pumps durch Kölnion, auf der Döxerbrück blieb ich dann storn. Ich schlure dann der Ringe raff und hoffe ich krieg er ihn ab. Ja, der Veedelsender heute live von der CSD-Parade. Das Wetter hält sich doch in Grenzen und wenn der liebe Gott heute mal am anderen Seite des Ufer steht, hoffe ich, wir kriegen schönes Wetter. Wir zeigen euch das Beste von der Parade. Wir zeigen euch das Beste von der Kölnion. Wir zeigen euch das Beste von der Kölnion. Hallo! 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 Auf alle Besucher vom CSB! Hallo! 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 Und man hat die Milch serviert Gegen diese Abbehandlung hat der Lümpel protestiert Stattdorf Mit der Lümpel hat die Milch serviert Eier Gäste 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 Musik Oooo Ich weiß nicht, dass ich in meine Haare Ein星' aus Libere Schau, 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 schau. Schau, schau, schau. Schau, schau. Schau, schau. Schau, schau. Schau, schau. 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 Was fahr denn du? Hab ich gefehlt? Ich heiße nicht, Frau Bündn. Ich hex mich, sei nicht. Ich heiße nicht, Frau Bündn. Ich heiße nicht, Frau Bündn. Ich heiße nicht, Frau Bündn. Wir freuen uns, Frau Bündn. Wie unser Freund, Padata. Etwas voll, ich will schon ganz. Im Reichen des Prinzen, Frau Bündn! Untertitelung des ZDF für funk, 2017